Hallo, ich bin Yannick vom Foodblog Tastybits und ich möchte euch heute mal zeigen, wie ihr Omas Kartoffelsuppe mit Wiener Würstchen ganz einfach selber machen könnt. Außerdem habe ich noch einen Geheimtipp für die Kartoffelsuppe für euch, aber den erfahrt ihr im Laufe des Videos. Die Zubereitung ist überhaupt nicht schwer, ihr braucht nur eine Handvoll Zutaten. Ich beginne zunächst mal damit, dass ich mein Gemüse vorbereite. Das bedeutet erstmal die Kartoffeln, die werden geschält und dann in feine Würfel geschnitten. Ich empfehle euch hier, verwendet gerne festkochende Kartoffeln, damit eure Suppe noch so ein bisschen mehr Konsistenz und so ein bisschen mehr Textur hat. Außerdem brauchen wir eine Möhre, die wir ebenfalls schälen und in feine Würfel schneiden. Ich gebe gerne noch zu meiner Kartoffelsuppe ein bisschen Sellerie, der ebenfalls von der Schale befreit wird und in feine Würfel geschnitten wird. Und auch ein bisschen Porree. Den könnt ihr einfach halbieren oder vierteln, dann einmal gut durchwaschen und dann einfach fein runterschneiden. Außerdem darf natürlich die obligatorische Zwiebel nicht fehlen. Da könnt ihr eine weiße Zwiebel nehmen oder auch 2 Schalotten, wenn ihr die zu Hause habt. Wenn das gesamte Gemüse vorbereitet ist, dann beginnen wir auch schon mit der Zubereitung. Dazu holt ihr euch zunächst mal einen großen Topf, in dem ihr ein bisschen Olivenöl oder ein bisschen Butter oder ein bisschen Butterschmalz erhitzt. In diesem Topf braten wir jetzt zunächst mal unseren Speck ein bisschen aus. Ich habe hier einen Bacon genommen, aber ihr könnt auch gerne einen durchwachsenen Speck nehmen oder auch gerne was mit ein bisschen Raucharoma. Außerdem kommt die Zwiebel mit dazu und wird ebenfalls glasig angedünstet. Und wenn das geschehen ist, dann geben wir unser vorbereitetes Gemüse mit dazu und dünsten das Ganze ebenfalls für ungefähr 5 bis 10 Minuten an. Wenn euer Gemüse dann schließlich so ein bisschen angedünstet ist und ein bisschen Farbe genommen hat, dann löschen wir das Ganze mit Gemüsebrühe ab. Da könnt ihr wahlweise eine Instant-Brühe nehmen oder ihr macht eine Instant-Brühe selber. Ich verlinke euch hier unten gerne mal das Rezept für meine selbstgemachte Instant-Brühe. Das ist immer super für Suppen und Soßen. Außerdem geben wir jetzt noch 2 Lorbeerblätter mit an unsere Kartoffelsuppe und setzen den Deckel auf. Und jetzt darf das Ganze für ungefähr 30 Minuten köcheln. Vergesst nicht dabei, immer so alle 10 Minuten mal nach der Suppe zu schauen und ein bisschen umzurühren, nicht dass irgendwas anbrennt. Nach 30 Minuten sieht eure Kartoffelsuppe dann ungefähr so aus. Ihr seht schon, die hat jetzt schon so ein bisschen Bindung, aber ist eher noch so ein Eintopf als eine richtige, schöne, sämige Kartoffelsuppe. Daher machen wir jetzt Folgendes. Wir nehmen ungefähr ein Drittel des Gemüses hier aus der Suppe heraus. Das könnt ihr zum Beispiel mit einer Schöpfkelle machen. Das Ganze stellt ihr beiseite und die restliche Suppe, die pürieren wir jetzt fein. Dann bekommen wir so eine schöne Kombination aus einer sämigen Suppe mit einer richtig schönen Einlage drin. Vor dem Pürieren entfernt ihr aber zunächst noch einmal das Lorbeerblatt. Das ist ganz wichtig, weil das wollen wir nicht in unserer Suppe mit püriert haben. Wenn eure Suppe dann richtig schön fein püriert ist, dann gebt ihr das Gemüse, was ihr eben herausgenommen habt, wieder mit zur Suppe. Dazu kommt außerdem noch ein bisschen frisch geschnittener Majoran. Wenn ihr keinen frischen Majoran bekommen könnt, ist das kein Problem, dann könnt ihr auch den getrockneten aus der Gewürzdose nehmen. Wer mag, kann gerne noch frisch geschnittene Wiener Würstchen mit zur Suppe geben. Die könnt ihr einfach in Scheiben schneiden und in der Suppe ganz kurz mit erhitzen. Die müssen nicht die gesamte Zeit mitkochen. Außerdem würze ich meine Suppe jetzt noch mit ein bisschen Salz und Pfeffer, mit etwas frisch geriebener Muskatnuss und was bei mir in meiner Kartoffelsuppe auch nicht fehlen darf, das ist ein Teelöffel Senf. Der gibt nochmal so einen richtig schönen Geschmack und hält alles gut zusammen. Ja, serviert wird die Suppe am besten mit ein bisschen klein gehackter Petersilie. Die streut ihr einfach über die Suppe drüber. Wer mag, kann auch noch ein bisschen Majoran mit dazugeben oder einen Schuss Olivenöl mit dazu. Dazu passt wunderbar ein richtig schön frisch gebackenes Brot oder leckere Brötchen. Aber die Suppe ist auch so reichhaltig genug, dass man dafür eigentlich gar keine Beilage mehr braucht. Und jetzt kommen wir noch zu meinem Geheimtipp. Und zwar habe ich im Rahmen dieses Videos und für das Shooting für meinen Foodblog tastybits.de die Kartoffelsuppe am Vorabend gekocht und sie am nächsten Tag wieder aufgewärmt, um sie zu fotografieren. Und ich sage euch, aufgewärmt schmeckt diese Suppe nochmal viel, viel besser. Also probiert das unbedingt aus, eure Kartoffelsuppe vorzubereiten und gerne am nächsten Tag aufzuwärmen. Man sagt ja generell bei Eintöpfen aller Art, aufgewärmt schmeckt es umso besser. Ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen. Falls ja, dann lasst mir gerne einen Daumen nach oben da und abonniert den Kanal von Tastybits hier gleich auf YouTube. Vergesst doch nicht, die Glocke zu aktivieren, dann verpasst ihr keins meiner neuen Rezepte und keins meiner neuen Videos mehr. Das würde mich riesig freuen. Lasst mich in den Kommentaren auch gerne wissen, wie es euch geschmeckt hat, ob eure Oma die Kartoffelsuppe anders gekocht hat. Da bin ich immer sehr interessiert daran, das zu erfahren. Und ja, genau, so viel dazu. Ich wünsche euch einen guten Appetit, viel Spaß beim Nachkochen und dann sehen wir uns im nächsten Video schon ganz bald wieder. Macht's gut, bis dahin. Ciao.